Also, also, Nehzit una scuola, comuda aliocapa, una scuola. Unas schlitzes feinerschläge, Verstummt ist die geschwätzige Säge, Drum preiset laut der Zimmermann, So gut er eben kann. Den herrlich schönen, stolzen Bau, Der sich erhebt zum Himmelsblau, Der unter unserer aller Hand Zu großer Freude hier entstand. Nun müssen andere noch vollenden den Bau, Mit kurz geübten Händen, Das innere sorgsam schmücken aus, Dann wird's für wahr ein prächtig Haus. Dies ist der Wunsch, mit dem ich heut, Am Ziel der Arbeit, hoch auf heut, Im froh geschmückten Tastuhl stehe, Von Zuversicht in Luft gehöre, Nimmt er nach alter Handwerkssitte, Das volle Glas zur Hand mit der Bitte. Gezämen all die Freunde hier am Bau versammelt, Sich mit mir in meine Wünsche zu vereinen. Die Bauherren, sie leben, Ho! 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 Lasst das Schmetter nun am Grunde, wie weit sei dieses Haus zur Stunde. Ja, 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 ja.